Wieder mit dem Theraband ist jetzt die dritte Übung. Wir machen jetzt die Bauchmuskulatur und den unteren Rücken. Auch wieder mit dem Theraband. Wir legen uns dazu erst auf den Rücken, als Rückenlage. Wer auch hier mag, kann das Band doppelt nehmen oder einfach. Einfach ist immer der Leuchter. Wir nehmen das Band in beide Hände, drücken es dann auf den Boden drauf. Füße an den Händen, auch geradlinig zur Hüftknochen, die Knie setzen. Und wir kommen in die Brücke, also das Stretching. Wir drücken das Band nach oben und setzen langsam wieder ab. Gut, dann hier, wenn ihr dann irgendwann nicht mehr aufsetzt mit dem Gesäß, sondern kurz vor dem Boden wieder nach oben kommt. Also keinen Bodenkontakt mehr. Nur hochdrücken, auch wieder kurz halten und absaugen. Versucht auch hier, sobald es geht, die Hüfte nach oben zu bekommen, also das Becken nach oben schieben. Für den unteren Rücken legen wir uns in die Bauchlage. Wir machen jetzt das Band an den Füßen fest, also in der gleichen Länge. Wir schlagen einmal das Band und den Fuß. Das von innen nach außen legen. Nehmen jetzt das Band jeweils in die andere Hand und drehen das Bein um. So. Das Band links und rechts. Fasst ihr. Wir kommen mit dem Oberkörper leicht nach oben, Füße sind unten auf dem Boden. Gesäß anspannen und wir schieben die Arme nach oben und nach vorne und nach hinten. Versucht dabei auch gleichmäßig weiter zu atmen. Also oben nicht die Luft anhalten, ne? Zum Weiteratmen. Zurück links zum Band auf den Rücken.
stellen die Beine auf. Wer Dünnung im Nacken hat, der lässt den Kopf liegen und versucht, die Arme nach unten zu bewegen. Weil ihr das Band auf Zug habt, desto schwieriger wird es. Achtet aber auch darauf, dass der Rücken immer Kontakt zum Boden hat, dass der Bauchspannung aufbaut. Schwieriger wird es, wenn die Knie überall gelüftet sind und ihr dann die Übung macht. Und wir ziehen das Band
seitlich auseinander. Hier könnt ihr, wenn es zu schwer ist, es noch ein bisschen einfach, dann wird es leichter. So, dann wünsche ich euch viel Spaß damit und wir sehen uns.